In 100 Jahren ist keiner mehr, weder ich, noch du, noch alle, die du kennst, keiner von denen wird mehr auf der Erde sein. Kein einziger. Es wird kein einziger da sein. Andere Menschen werden in deinem Haus leben. Nichts davon ist da. Man wird sich nicht mal mehr an uns erinnern. Leb dein Leben! Bruder, vielleicht in einer anderen Welt sieht es alles bisschen anders aus. Vielleicht sind wir da nicht ganz so farbenblind. Vielleicht gibt's da nicht nur schwarz und grau. Oder vielleicht in einer